So, wir haben also nicht nur Azteken gefangen genommen, sondern auch einen Türken. Was tut ein Osmane in der Neuen Welt? Ich suche keinen Streit, Konquistador. Ich wollte nur auf eine alte Karte sehen. Sí, sí, der Lago de la Luna. Ich habe die Karte auch gesehen. Meine Schatzflotte wird in La Florida Halt machen. Das Wasser aus dem See wird mich reich machen, wenn ich nach Spanien zurückkehre. Aha, ihr würdet das Wasser also selbst nutzen. Ihr Konquistadoren seid auch nicht besser als der Zirkel. Ah, schon wieder diese alte Geschichte. Der Zirkel hat Enklaven in Prag und Alexandria. Selbst in eurem geliebten Spanien. Habt ihr die weißen Tiere nicht gesehen? Pah, der Zirkel von Osses ist bloß eine Legende. Gegen Schießpulver und Stahl kann er nichts ausrichten. Werft den Türken ins Verlies zu den anderen. In Spanien erwartet ihn der Scheiterhaufen. Morgan setzte Segel gen Florida, aber er hatte nicht mit dem Wirbelsturm gerechnet. Einen solchen Sturm hatten die Ritter noch nie gesehen. Er traf das Karibische Meer mit voller Wucht und hinterließ die jungen Kolonien in Trümmern. Das Schiff muss eine ganze Weile ins Trockendock, bevor es wieder seetüchtig ist. Keine Zeit dafür. Wir müssen in See stechen. Wenn ihr damit nach Florida wollt, müsst ihr die letzten 100 Meilen schwimmen. Seid froh, dass ihr bei einem solchen Wirbelsturm überhaupt einen Hafen erreicht habt. Da wir von Wirbelstürmen reden. Sieh an, Morgan Black. Die Neue Welt hat euch also doch am Leben gelassen. Was höre ich da von Florida? Nichts, das euch etwas anginge. Ach, kommt schon. Ihr habt meine besten Schiffe versenkt. Ihr schuldet mir ein wenig Höflichkeit. Macht ihr Jagd auf die Schatzflotte? Ei, wir sind hinter den Spaniern her, aber wir wollen nicht ihr Gold. Wenn ihr uns nach Florida bringt, gehört es euch. Das gefällt mir. Ihr Ritter beschäftigt die Spanier und ich mache mich mit der Beute davon. Ich fürchte nur, dem seid ihr nicht gewachsen. Ihr etwa? Eure zerlumpten und unterernährten Piraten nehmen es bestimmt nicht mit einer Armee von Konquistadoren auf. Schon gut. Aber ich segle nun mal nicht gerne mit Rittern. Vielleicht lasse ich ja euch und eure Männer auf mein Schiff. Aber zuerst müsst ihr euch beweisen. Beweist, dass ihr würdig seid, mit mir zu segeln, und ich bringe euch nach Florida. Mir einen Namen auf diesen Inseln zu machen, sollte Lizzie beeindrucken. Ich muss irgendwie meinen Ruf verbessern. Der Wirbelsturm hat uns so weit vom Kurs abgebracht, dass wir keine Lieferungen aus Malta mehr erhalten. Weiter, wir segeln mit den Piraten. Sir, die Indianer greifen einige der Siedler an. Wir sollten diese Siedler beschützen. Hey, los. Diese Indianer, um ihn doch. Blasrohrschütze. Siedler, wehrt euch. Diese Rotwurm. Pass auf, die haben da Droschen. Danke, Freunde. Nehmt euch, was ihr braucht, und fühlt euch wie zu Hause in Havanna. Fühlt euch wie zu Hause. Die Blasrohrkrieger sind schwach gegen Kavallerieeinheiten. Wir sollten einen Stall errichten und mehr Kavallerie ausbilden. Einen Stall. Pass auf, ein paar Siedler. Wie ich hörte, haben die Kariben Havannas Handel mit dem Rest von Kuba unterbunden. Wir sollten das Gebiet sichern und den Handelsposten wieder aufbauen. Aber Vorsicht, es gibt vielleicht noch mehr feindliche Eingeborene. Der Handelsposten, der ist da unten. Und der Feind ist bestimmt auch da unten. Erlangen Sie 8000 EP. Und dann können wir segeln. Oh Gott. Man, kann ein bisschen dauern. Commandment. Recht. Er geht mit zum Schlachten. Der Schlachtermeister vom Dienst. Freunde, schaut mal nach, was da los ist. Da stehen sie am Lagerfeuer. Jawohl. Ja gut, zwei zu Kasperl. Die kriegt schon klar, gell? Ja, pass auf, jetzt wollt der einen Stall von mir. Ich kann noch um. Richt. Den gepflegten Scholl. Schauch, ni mie schun. Ja, Berglöwe. Der brav, oder? Ja, bei wen spiel ich eigentlich? Sin des die Franzosen? Ich hab keinen Plan, gell? Wie kenntsch du has? Zumindest sin die Spanier meine Gegner. Ni mie schun. Hallihallo. Ja, Morgan Black is do. Gabar. Wobei, Chance gegen die Armbrustschützen hobn s nicht, oder? Hätt ich gesagt. Ein Bärtel erschlagen. Na gut. Ein paar Opfer muss bringen. Okay, Mann, du sagst nix. Jetzt ziehen mir jetzt den Handelsposten durch. Aber hurtig. Wie hat das? Yes. Iwal. Oh ja, mag ich nimmer. Recht. Hat der schon oft erschlagen? Fire? Wie ich hörte, habt ihr hier einiges Gutes getan, Morgan. Könnt ihr auch mir einen Gefallen tun? Aber selbstverständlich. Dieser Indianerjunge hier braucht sicheres Geleit zurück zu seiner Familie auf der nächsten Insel. Der nächsten Insel. Findet die Indianer, die sein Kanu gestohlen haben. Setzt dann damit zur nächsten Insel über. Wie schaut's aus mit den Ressourcen? Ich produzier mir ein paar Reserveeinheiten. In den meisten Fällen kann des nicht schaden. Yes. Iwal. Ready. Ja, Mann, jeder Schaf. Commandment. Genug Schafe für alle. Recht. Commandment. Die gehen mal Holz klopfen. Und das Kanu befindet sich wo? Weiß man das? Wobei Kanu wahrscheinlich am Wasser. Ja, die sagen. Der Truthahn. Bleibt dort, ne, bei den Toten. Hey, Mann. Die Eingeborenen. Alle streitlustig. Das ist ja Mongo. Das war der Roundhouse Kick. Pass auf, ein Kanu hab ich. Yes, sir. Unka. Indianerjunge. Ihawe. Der Powwow. Geh wieder. Yapos. Verirrte Herde. Was sagt er? Entdeckt. Wo hab ich das entdeckt? Hab ich schon gehört. Pass auf, du Bengel. Eine do. Der möcht dumm zu seinem Stamm. Onahote. Schauch. Sind da drüben Feinde? Kann des sein? Nicht, dass in der Schlung. Nee, wieder. Hey, nix so. Unka. Yapos. Ja, Mann, du sagst nix. Oder Frau, könnt ihr das? Ich habe diesen jungen Krieger nicht mehr gesehen, seit er sehr klein war. Da ihr meinem Volk geholfen habt, werde ich eurem helfen. Südlich von hier haben Männer mit langen Gewehren ein Heiligtum gestohlen. Bringt es zurück und die Kariben werden euer Dorf nicht mehr angreifen. Diese Krieger werden euch unterstützen. Gestohlene Artefakt. Wo soll des sei? Unka, hohis. Ihawe. Die Rede von Artefakt, aber wo? Yapos. Auf der Insel? Ein Haizahnschütze, das ist ja Respekt. Ihawe. Yapos. Das ist ein Artefakt, oder wie? Freibeuter. Ihr Freibeuter der Meere. Schluss damit. Ihawe, yapos. Oh, und eine Kanone. So. Das ist ein Artefakt, oder wie? Hohi, ihawe. Yapos. Detorder. Nimishin. Bikenjuhas. So, was gibt's noch da rum? Wo ist das Ziel? Da rum. Unka. Keine Sau, gell, wo das Ziel ist. Ihawe. Yapos. Chesho, amategshir. Ich groß mir die Karten ab. Irgendwo findest du schon. Nimishin. Gabar. Oder noch ein paar so Hamperer. Gestohlenes Gold. Wir sollten einige Siedler zum Sammeln herüberschicken. Die diebischen Eingeborenen. Einer die mit dem Gold. Yes? Heil? Ready, yes? Pass auf, die Herrschaften da. Komm wieder. Etwas Gold für den Geldbeutel. Aber mehr gibt es nimmer, gell? Morgen, marsch zurück. Hohis, unka, hohis, unka. Ihawe. Hunka, Haffi do. Wer kennt ihn nicht? Den Häuptling Hunka. Yapos. Ihawe. Yapos. Aber Artefakt. Wo siehst du denn das? Ready. Münzquelle. Riesige Münztruhen. Aha. Aber wenn ich 8000 beieinanner hab, dann passt auch, oder? Hätt ich gemeint. Ready. Iwal. Schau. Ja, wie schaut so aus? Hinter die Flügel. Detorder. Schau, Hamajeshal. Können wir das ein bisschen beschleunigen? Yes. Die sind fertig. Hafi do. Kuschlachten. Shishol. Wenn du Erfahrung, wenn ich den Berglöwen weghau? Habyawsi. Hamathigsher. Ein Schattberg, ja. Etwas. Damit wir die 8000 voll kriegen. Gabar. Schätze über Schätze. Sie klopft doch ganz einsam, schön. Eine einsame Klopferin. Aber warte mal. Ich sag mal, da muss der Morgen kommen. Morgan Black, komm her doch. Also, der reicht noch. Bikenjuhas. Shawch. Hamathigsher. Commandment? I mean so. An Mister Morgan schick ich do mit. Der wird tatsächlich das Artefakt sein. Kommen grad die anderen nicht. Diese Amateure. Muss der Meister nicht. Bumm, da ist er. Morgan Black ist da. Der Mann kennt sich aus. 500, ja gut, dann haben wir's. Wenn er das geborgen hat. Ah, Morgan Black. Ihr habt euch hier wahrlich einen Namen gemacht. So, Lizzie. Die vor die Segel sitzt. Du so mit, Babe. Ohne mich geht da nix. Ormahoten. Ja und? Keen. Yekatentiyes. Schmeiß ihn raus. Shishol, Bimishin. Lizzie, los. Die scharfe Piratenbraut. Morgan Black. Schafft eure Männer an Bord. Ich bringe euch nach Florida. Jawohl. So, dann sagen wir, es war ein lockerer Sieg. Wie schaut mit den Karten aus? Eine haben wir. Ja, da gönn ich mir. Acht Ringschleuderer.